Zimtschneckenkuchen mit Zwetschge und Walnussstreusel. Hallo, da sind wir wieder. Jetzt gibt's Zwetschge. Und was machen wir? Ein Zwetschgenkuchen. Bloß mein Zwetschgenkuchen, der ist ein Zungenbrecher. Es gibt Zimtschnecken-Zwetschgenkuchen mit Walnussstreusel. Meine Zutaten habe ich hergerichtet. Und ich lade euch ein, mit mir zum Backen. Kommt! Bevor wir jetzt unseren Hefeteig für die Zimtschnecken machen, was haben wir denn heute für einen schwäbischen Begriff? Heute nehmen wir mal Lusehau. Okay. Die Luse, die lösen wir am Ende auf. Und wie ihr wisst, die Zutaten für unsere Zimtschnecken-Zwetschgenkuchen mit Walnussstreusel, die schreibe ich alle unter in die Beschreibung rein. Aber jetzt machen wir mal unseren Hefeteig. Wir machen unser Milch rein und die Hefe zerbröseln wir. Und dann schalte ich auch schon die Maschine ein. Füttern wir gleich die Hefe mit Zucker. Heu ein. Eine Prise Salz. Margarine oder Butter. Und Mehl. Lassen wir jetzt einen richtig schönen, glatten Hefeteig kneten. Ruhig 10 Minuten. 10 Minuten knetet er? Ja. Fertig ist unser Hefeteig. Eine saubere Walze. Wie man auch gefällt, ein schöner, fester Hefeteig ist das. Mal gucken. Ja. Und den lassen wir jetzt 2 bis 3 Stunden, je nachdem wie ihr geht, wo ihr gestanden habt, gehen. Und dann machen wir unsere Zimtschnecken weiter. Die decken zu und lassen dahin stehen. Bei mir ist gut warm in der Küche. Solange jetzt unser Hefeteig für die Zimtschnecke geht, können wir weitere Schritte schon vorbereiten. Ich habe Zwetschge entsteuert und habe natürlich meine Steiner aufgehoben, weil ich mache da ein Amaretto. Ich bin noch am Sammeln. Oben habe ich euch dann den Link zum selber gemachten Amaretto. Wir können dann unsere Zimtschneckenfüllung auch schon vorbereiten und danach machen wir unsere Streusel. Und wenn wir das alles gemacht haben, dann wird unser Teig so weit sein, dass wir unseren Kuchen fertig machen. Unsere Zimtmasse besteht aus Zucker, Butter und Zimt. Da machen wir jetzt einfach eine schöne, geschmeidige Creme. Eine weiche Butter, ein Zucker und noch 2 Teelöffel Zimt rein. Das könnt ihr alles gut mit der Gabel verdrucken und eine schöne Masse machen. Die wird nachher in unseren Hefeteig geschmiert. Die stellen wir jetzt auf die Seite und machen unsere Walnussstreusel. Unser nächster Schritt ist, wir machen Walnuss-Butterstreusel. Unbedingt Butter nehmen. Butter gibt nachher knusprige Streusel. Margarine, da verlauft es immer so. Wir machen es mit dem Handrührgerät. Für die Maschine ist das zu wenig.
Für unsere Streusel tun wir alle Zutaten in den Topf und dann sie zusammen verkneten. Eine Butter. Hoppla. Dann können wir gleich das Mehl rein tun. Zucker. Gemahlene Walnüsse. Ein halber Teelöffel Zimt tue ich noch rein. So. Das verkneten wir jetzt alles zur Streusel. Fertig sind unsere Streusel. Die stellen wir jetzt, bis wir es brauchen, in den Kühlschrank. In der Zwischenzeit habe ich meinen Teig auf Terrassen ausgestellt, weil es so warm ist wieder hin. Jetzt gucken wir mal. Wow! Aufgegangen ist schon, fällt gleich raus. Jetzt bemehlen wir unsere Fläche und dann den Hefeteig rausholen. So, dass er halt nicht klebt. Plopp, schon da. Da macht's Color geworden. Ja. Der wird jetzt zum Rechteck ausgewählt, damit wir nachher Zimtschnecken machen können. Ungefähr ein Rechteck habe ich. Und da schmieren wir jetzt unsere Zucker-Butter-Mischung schier drauf. Streichelt alles. Das wird nachher richtig schön saftig. Das riecht auch klasse. Und jetzt soll ich noch mein Messer abputzen. Rollen wir von der langen Seite unsere Schnecke auf. Das ist ganz schön viel Schneckler. Oh ja. So, auf die Naht legen. Jetzt machen wir so 2 cm dicke Schnecke abschneiden. Ich kann da mal da anfangen. Das erste Stück legen wir weg. Sind das 2 cm? Ja. Das Endstück legen wir auch wieder weg. Und die Zimtschneckler, die wir jetzt geschnitten haben, die setzen wir jetzt in eine Sprengform. Ich setze in eine 32er Form. Wenn was übrig bleibt, kann man ja nebenan liegen. Für die keine Zwetschgen legen. Aber jetzt haben wir unsere Form schön auskleiden mit unserer Zimtschnecke. Haben wir ein kleines Plätzchen. Da setzen wir jetzt Revierste rein in die Mitte. Das sieht nachher nicht mal. Nein. So. Elle haben wir gebraucht. Und jetzt werden sie angedrückt. Der Hefeteig verbindet sich nachher schön miteinander. So, das sieht doch ganz nett aus jetzt. Sieht cool aus, ja. Ja? Jetzt dann euren Backofen
auf 170 Grad Umluft aufheizen. Jetzt können wir unsere Zimtschnecken mit Zwetschgen belegen. Stellen wir einfach ein wenig auf. Rundherum. So wie unser Zwetschgendatschi alleweil. Hier aufstellen. Meine Streusel muss ich jetzt noch aus dem Kühlschrank holen. In extra Zucker tue ich da jetzt nicht mit drüber über die Zwetschgen, weil Zimtschnecken haben genug Zucker und unsere Streusel auch. Ich hole es geschwind. Schöne kalte Streusel drüber. Alles verteilt. Und jetzt geht unser Kuchen für 35 bis 40 oder 45, je nachdem wie euer Backofen backen tut, rein. Und wir gucken natürlich zu. Oh mein Gott, das sind saftige Zwetschgen. Da läuft schon der Saft raus. Gott sei Dank habe ich ihn jetzt rausgeholt, sonst hätte ich noch den Backofen putzen müssen. Fertig sind wir mit unserem Zimtschnecken-Zwetschgenkuchen mit Walnussstreusel. Ohne Versprecher. Apropos, was haben wir denn heute für einen schwäbischen Begriff gehabt? Heute haben wir gehört Lusehau. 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 Ich bin mein Mann geht, dann hau ich frei. Dann bin ich ohne Kontrolle. Wir sind fertig mit unserem Rezept. Jetzt lassen wir unseren Kuchen noch gut auskühlen und dann können wir nachher anschneiden und uns schmecken lassen. Mir freut es jetzt, dass ich das Rezept, war schon ein bisschen aufwendig, aber es hat uns Spaß gemacht, an euch weitergeben können. Mir freut es, wenn ihr es nachmacht, mir einen Kommentar hinterlasst und vielleicht noch einen Daumen hoch. Und wir sehen uns bald wieder. Bis dann. Ciao. Tschüss.